Novena zur Mutter vom Guten Rat, fünfter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflammer des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflammer des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflammer des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Fünfter Tag. In allen Unternehmungen bitte für uns, Mutter vom guten Rat. O Maria, Mutter vom guten Rat, du hast uns als deine Kinder angenommen. Du bist da und hörst uns rufen. Du willst uns trösten, uns helfen, uns retten. O Maria, du bist in Wahrheit unsere Mutter. Mutter für jeden Einzelnen von uns. Du bist die Mutter der Kirche, deiner Sohnes. Bei der Herabkunft des Heiligen Geistes warst du mit den Aposteln im Gebet vereint. Seitdem hörst du nicht auf, für das Wohl deiner Kinder zu beten. O selige Jungfrau Maria, im Ratschluss Gottes warst du von Ewigkeit her auserwählt. Zur Mutter des Mensch gewordenen Wortes. Als Mittlerin seiner göttlichen Gnaden und als Fürsprecherin der Sünder. Zu dir nehme ich meine Zuflucht, ich dein unwürdiger Diener. Mögest du mir beistehen mit deinem Rat und mein Wegweiser sein. In diesem Tal der Tränen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gebet um die Fürbitte der Mutter vom Guten Rat. Heiliger, ermächtiger Gott und Vater, dein Sohn Jesus Christus ermutigt uns. Bittet, dann wird euch gegeben. Sucht, dann werdet ihr finden. Klopft an, dann wird euch geöffnet. Lukas 11,9 Unser Glaube ist auf schwach und unser Vertrauen klein und gering. So wenden wir uns jetzt an dich, Maria, Mutter vom Guten Rat. Dir dürfen wir unsere Not sagen und uns und zu dir tragen, was du bedrückt, was uns bedrückt, Maria. Maria, dich darf ich vorschicken und um Fürsprache bitten. Du gibst meine Ratlosigkeit an Jesus weiter. Dein Rat tut alles, was er euch sagt. Johannes 2,5 Er weist sich als hilfreich und gut. Lass mich tun, was du mir in meiner augenblicklichen Situation, in meinem jetzigen Anliegen rätst, damit das Wunder beginnen kann, wie in Kana. Amen. Herr, erbarme dich, Unser. Herr, erbarme dich, Unser. Christus, erbarme dich, Unser. Christus, erbarme dich, Unser. Herr, erbarme dich, Unser. Herr, erbarme dich, Unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme Dich, unser Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme Dich, unser Gott, Heiliger Geist, erbarme Dich, unser Heiliger dreifaltiger Gott, erbarme Dich, unser Heilige Maria, bitte für uns Heilige Mutter Gottes, bitte für uns Mutter der göttlichen Gnade, bitte für uns Mutter der immerwährenden Hilfe, bitte für uns Mutter des guten Rates, bitte für uns Du kluge Jungfrau, bitte für uns Die Jungfrau mächtig zu helfen, bitte für uns Du Frau von den Völkern gepriesen, bitte für uns Mutter vom guten Rat, bitte für uns Du Ratgeberin der Apostel, bitte für uns Du Ratgeberin der Märtyrer, bitte für uns Du Ratgeberin der Bekenner, bitte für uns Du Ratgeber der Jungfrauen, bitte für uns Du Ratgeberin aller Heiligen, bitte für uns Du Ratgeberin der Beträngten, bitte für uns Du Ratgeberin aller Regierenden, bitte für uns Du Ratgeberin aller Notleitenden, bitte für uns Du Ratgeberin in allen Gefahren, bitte für uns Du Ratgeberin in allen Versuchungen, bitte für uns Du Ratgeberin in allen Ängsten und Zweifeln, bitte für uns Du Ratgeberin der Sterbenden, bitte für uns In Einsamkeit und Verlassenheit, elf uns mit deinem Rat In Zurückweisung und Ablehnung, elf uns mit deinem Rat In Freundschaft und Ehe, elf uns mit deinem Rat In Krisen der Familie, elf uns mit deinem Rat Zur Umkehr und Versöhnung, elf uns mit deinem Rat Im Zusammenleben von Jung und Alt, elf uns mit deinem Rat Im Dienst an der Kirche, elf uns mit deinem Rat Wird der Suche nach Gott, elf uns mit deinem Rat In Gebet und Arbeit, elf uns mit deinem Rat Im Dienst an den Mitmenschen, elf uns mit deinem Rat Auf dem letzten Platz, elf uns mit deinem Rat Vor großen Lebensentscheidungen, elf uns mit deinem Rat Zu Beginn eines neuen Lebensabschnitts, elf uns mit deinem Rat In Kriegen und Naturkatastrophen, elf uns mit deinem Rat In der Stunde unseres Todes, elf uns mit deinem Rat Heilige Maria, die Mutter des guten Rates Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt Herr, verschone uns Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt Herr, erhöre uns Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt Herr, erbarme dich unser Bitte für uns die Mutter des wunderbaren Ratgebers Verbinde uns mit dem menschgewordenen Ratschluss Der Liebe Gottes Amen Lasset uns beten Allmächtiger Gott und Vater Beim Gedenken an Maria, die Mutter des guten Rates Schenke uns Rettung und Heil durch den wunderbaren Ratgeber Jesus Christus Der mit dir lebt und herrscht in aller Ewigkeit Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit Amen Maria mit dem Kindelieben uns allen deinen Segen geben Amen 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 Amen